Berlin wird am Anfang mit einem B und hinten mit einem H geschrieben. Stimmt das? Berlin? Nein, Unsinn. Hä? Hinten mit H? Doch, hinten wird mit H geschrieben? Oh. Verpisst euch, das war eine Frage von 10. Was ist schwerer? 1 Kilo Federn oder 1 Kilo Steine? Da kriegt ihr mich nicht, Leute. Beides wiegt nämlich gleich viel. 1 Kilo. Was ist am tiefsten? Teller oder Tasse? Okay, hier bei dieser Frage ist der Teller am tiefsten, oder? Was für oder? Oder ist ein Fluss. Oh my God, bro. Emils Eltern haben drei Kinder. Tick, Trick und Emil. Welche Tiere nahm Moses mit auf die Arche? Genau fünf Tiere, von jeder Tierart ein Paar. Ja. Nee, Moses gar keine. Es war Noah. Es war Noah. Welcher war der höchste Berg, bevor der Mount Everest entdeckt wurde? Bro, wollt ihr mich eigentlich ficken oder was? Mount Everest?